Ganz herzlich willkommen zu einem neuen Vlog. Es ist jetzt der 9. Keine Ahnung, irgendetwas. Bald 10, glaube ich. Noch am Anfang jetzt kein Handy. Darum weiss ich auch nicht, welche Zeit ungefähr. Und ich bin erst gerade aufgestanden. Ich bin extrem jetzt. Die Lul hat mich schön geweckt für den Morgen. Und ja, wir werden jetzt nachher wieder zum Morgen essen. Ich bin müde wie keine Ahnung was. Und wir essen nachher dann zum Morgen. Also, ich habe mich jetzt bereit gemacht und habe mich angelegt. Die Lana Hallo. Ist noch nicht bereit. Ich bin ein PT. Und wir haben jetzt vorher zum Morgen gegessen gehabt und jetzt machen wir uns noch fertig bereit. Ich habe wieder die Hose an. Und die Lana nervt mich jetzt schon wieder. Und ja, dann bis irgendwann. Ich habe es mir eher kühler vorgestellt. Es ist so langweilig für euch eigentlich. Also, ich lasse noch ein bisschen. Aber später du. Also ich habe mir jetzt doch Umzug. Wir gehen eben nachher etwas einkaufen. Und zwar werden wir nachher in Jumbo gehen und dann nochmal anders, glaube ich. Und ich habe mir gedacht, ich kann mir eine zweite Batterie holen für meine Kamera und eine zweite SD-Karte, weil ich muss ständig wechseln oder immer Sachen abladen und löschen, ist halt schon mühsam. Vor allem wenn ich dann einen Vlog mache und dann mehrere Clips mache und wenn sie ein bisschen länger gehen und so, dann ist halt schon ein bisschen, ja. Und auf jeden Fall habe ich das da, also einmal die Hose von, weiß ich nicht, von No Name. Und dann das T-Shirt von Superdry, ich habe das jetzt selber gemacht, das so gemacht. Wir werden jetzt nachher die Sachen holen und ich nehme natürlich die Kamera mit. Ich hoffe, es passiert auch irgendetwas Spannendes und es tut mir leid. Also es ist jetzt 11:57 und bald ist 12 Uhr, das heißt, bald bekomme ich an mein Handy. Und ja, dann sehen wir sich dann später. Wir sind jetzt in der Einkaufsladen und wir sind jetzt gerade in Qualipet, das ist richtig viel unnötig und dolle. Das schnuppert einfach mal alles. Und ja, wir werden jetzt schauen, wer dann nachher dann noch Jumbo geht, dann will ich noch mehr Batterie und eine SD-Karte holen. Für meine Kamera. Und keine Ahnung, was noch passiert. Also wir sitzen hier am Boden, die Lola ist da, die Lana ist da. Und ja, wir sind immer noch im Jumbo, ich werde ja später dann Ding holen. Aber ich habe mir jetzt so einen Mehrfachstecker geholt, nämlich so ein Kabel zum, ja, halt Sachen einstecken. Und ja, jetzt warten wir da und mal schauen, wenn sie kommen. Und ich hoffe, ich kann das holen, weil sonst wäre es richtig scheiße. Yes. My baby, my baby. Okay. Ja. Also wir sind jetzt in einem Dosenbach. Wir sind jetzt in einem Dosenbach und wir sind jetzt im Centro Lugano Süd. Ja. Und sie braucht aber neue Flipflop, I don't know why. Ja, und jetzt gehen wir schauen. Das Coole ist, es hat auch sogar einen New York Code, dann hat es auch noch C und A und alles andere. Wir werden auch reingehen und so. Aber jetzt müssen wir für die Lana schauen. Also die Lana, die holt jetzt die Flipflops. Bist du zufrieden? Ja. Schön. 2 Stunden später. Wir sind hier jetzt in New York und ich habe jetzt das mal probiert. Und ich finde es eigentlich noch sehr schön. Ich habe jetzt hier noch andere. Und das habe ich vorher schon angehabt. Wow, ja. Ah, hallo Lana. Das Pink habe ich vorher schon angehabt. Ich blende euch jetzt noch ein Bild ein. Und ich finde es eigentlich noch richtig hässlich irgendwie. Aber ich probiere noch die und dann mal schauen, was mir besser passt und was nicht. Also dann habe ich noch das hier. Also, ja. Und wahrscheinlich nehme ich mir das Pinke und das Rüscheli Weisse. Ich finde, das ist speziell und auch mal ein bisschen anders. Also meine Mami zahlt mir das hier, vielleicht zahlt sie mir das da. Das muss ich mir selber zahlen, weil sie das nicht so praktisch findet. Aber egal. Aber du hast ja gesagt, ich könnte im New York bei uns daheim schauen, aber weiß nicht. Das da kaufe ich selber und das da und vielleicht das, was ich jetzt auch anhabe. Ja, das sehen wir später. Also wir sind jetzt da draußen, wir haben etwas uns geholt gehabt. Ich habe mir das geholt und ja, ich finde es eigentlich recht schön, es passt zu diesen Hosen. Und ich finde, es passt so zu meiner Handyhülle. Und ja, wir sind jetzt mit Lola draußen, nachher werden wir mit Mediamarkt gehen. Wir werden uns dort etwas holen oder respektive ich werde mir da eine zusätzliche Batterie und eine SD-Karte holen. Ja. Und ich habe mir das eine Weise auch noch geholt, weil ich vorher euch gezeigt habe. Und ja, jetzt gehen wir runter zum Rasen, dass Lola kann ein bisschen machen und machen noch irgendetwas, I don't know, aber sonst sieht man sich dann später. Also wir sind jetzt zurück daheim und ich zeige euch jetzt mal, was ich alles mir so geholt habe. Und wenn ihr das schon gesehen, also das ist so ein knallpinkiges Oberteil. Und ich finde, das passt eigentlich sehr gut zu dieser Hose. Vor allem, mein Handy hat auch gerade so ein knallendes Pink und das passt einfach extrem. Und das ist auch gerade, wisst, es ist jetzt gerade 17:13 Uhr. Also du. Dann habe ich mir noch so eine Verlängerung 5-fach Stecker geholt. Weil ich habe gefunden, mir braucht das ja immer wieder und dann habe ich so gedacht, ey, ich war eh schon mit vielen elektrischen Geräten ist, da kann man ja schon. Dann habe ich mir aber auch elektrische Sachen geholt. Oder von Elektronik. Und zwar habe ich mir eine zweite Batterie geholt für meine jetzige Kamera. Weil es ist immer gut, wenn man zwei Batterien hat, weil wir gehen ja zum Beispiel morgen, den 30. gehen wir halt auf den Berg rauf. Und das werde ich auch natürlich filmen. Und wenn ich dann zwei geladene Batterien habe, ist das halt sehr gut, weil dort in meiner Zeit hat es keine Steckdose. Und ja. Andere können jetzt sagen, jo, du kannst ja eine Powerbank mitnehmen mit USB-Ding. Aber ein Ladekabel für Kameras hat das eben nicht. Und darum habe ich mir so eins geholt. Und ich finde, ist auch gut so, wenn man mal unterwegs ist und so und man sehr viel filmt, sehr viel macht, dann kann man das schön benutzen. Und dann habe ich mir noch eine zweite SD-Karte geholt. Das habe ich euch auch schon erzählt. Und zwar 64er. Und da habe ich gedacht, ja, das kann ich auch benutzen. Und weil ich ja eine GoPro habe, habe ich mir noch so eins geholt. Wenn ich dann auf dem Wakeboard bin, das Geschirr kann ich schön anziehen, ich nenne es einfach Geschirr und yes. Da kann ich GoPro schön drauf machen und so. Und kann schön die Sachen von euch filmen für ein neues Video. Weil dann kann mein Papi mit der Kamera von vorne filmen und ich halt von mir aus halt kann ich filmen. Und das hat halt richtig toll. Das habe ich mir doch noch geholt. Das habe ich ja vorher auch schon gezeigt. Aber da haben wir es und es ist auch ein bisschen kürzer, das haben wir auch vorher schon gesehen. Ja, das sind jetzt die Sachen, die ich mir geholt habe. Jetzt werde ich mein Video fertig schneiden. Und dann vielleicht bald einmal aufladen. Und ja. Das war's jetzt in der Zeit und dann bis später. Das heißt, ich muss jetzt arbeiten. Lola go bürsten, das haben wir gestern gesehen. Wie das ungefähr läuft. Aber das will ich nicht filmen, weil es ein bisschen zeitverspannend ist und yes. Ich gehe jetzt arbeiten und dann nachher dann mein Video fertig schneiden oder einfach schneiden. Und dann sieht es sich. Also ich habe jetzt das hier angezogen und habe es an meine Haare, weil ich das dann auch noch halt wird anhaben. Und ich habe gedacht, Haare offen passt irgendwie. Und ich muss sagen, ich finde das so herzig. Ich weiß nicht wieso, aber ich finde das irgendwie extrem herzig. Man kann auch entscheiden, ob man möchte so über die Schulter haben oder nicht. Ich finde es herzig. Und jetzt werde ich auch weiter schneiden an meinem Video. Also noch wie lange es geht zum Schneiden, aber ja. Dann bis später. Ja, ich bin jetzt einfach mal fertig geworden mit dem Video zu bearbeiten. Und dann kommt das Video ungefähr wahrscheinlich am 8. Okay, dann machen wir 9 Uhr online und jetzt ist 19:52 Uhr. Yay. Und ja. Also wir gehen jetzt in ein Restaurant hier unten im Dörfli. Also wir gehen, ich glaube, das Restaurant, das einfach hier irgendwie an den Bäumen da ist. Und natürlich wieder euch mitnehmen. Und wie gesagt, ich kann das da mit den Hosen. Und ja, dann sehen wir sich dann nachher, wenn wir unten sind beim Restaurant. Okay, du musst auch probieren. Guarda, me l'ha fregato tutto. Ja. Tre cestini, va bene. Schmeckt halt. Wie findest du? Jo. Also ich finde es gut. Bist du sicher? Wir sehen alles so gut. Also wir machen jetzt ein paar Bilder und lasst es auch gerade wissen. Es ist jetzt 20:28 und machen jetzt ein paar Bilder und Lana mit dem Handy und Brüche. Also wir haben jetzt fertig gegessen und wir gehen jetzt ein Glas holen. Gehen dann zurück und machen dann irgendetwas. I don't know. Also wir sind jetzt zurück, ich werde einfach ein bisschen YouTube schauen. Das Video stelle ich bald auf. Es ist jetzt 22:26. Und ich werde ein bisschen schauen, ich muss wieder das Licht abmachen, weil es kann mir so einen Schmuck rein und ich bin schon extrem verstochen. Das kann ich auch dem Mann zeigen und ja. Also Lana möchte euch noch zeigen, was er so bekommen hat, weil ich mir schon gezeigt habe. Also ich habe noch so eine Tische gekauft. Sieht man das? Ja. So eine Melone-Tische. Und dann eine so eine Tische mit so Walten und einem Einhorn und einem Zebra. Und da unten steht dann, das Leben ist besser, also viel besser mit Freunden. Also wir haben das schon gesehen, sonst haben wir auch ein bisschen übersprungen. Es macht ein Thumbnail, okay. So. Du musst so in die Luft ein bisschen. Mach irgendwie so einen Blick so, oh mein Gott. Okay, gar nicht. Also verabschiede mich jetzt. Es ist jetzt 0:03. Ich hoffe, euch hat der Vlog gefallen. Wenn ja, dann gerne du nach oben und abonniere meinen Kanal und schaltet unbedingt die Glocke an, wenn ihr nichts verpassen wollt. Und dann sehen wir uns beim nächsten Vlog und im nächsten Video. Ciao!